เราก็มาอ่านต่อเนาะเรื่องจูลี่ Wenn ich mal bestimmen darf, gibt es jeden Tag Pfannkuchen, erklärt Juli. Das finde ich super, meinte Sophie. Die Pfannkuchen liebte. Pfannkuchen, เหมือนพิซซ่าแป้งบางๆอ่ะเนาะ Juli ging für ihr Leben gern auf Entdeckungsreise. Am liebsten sucht sie nach verborgenen Schätzen der ihre königlichen Vorfahren für sie hinterlassen hatten. Bisher hatte sie Knöpfe, zwei alte Seidenbänder und ein Glas gefunden. Vielleicht ganz früher mal ein gläserner Schuh gewesen sein könnte. Die Zukunft sah viele Versprachen aus. Zukunft, Anakot. Komm ich mehr, du in Eines Tages würde sie über viele, viele Untertanen regieren. In den Märchen musste die sich immer verbeugen, wenn eine Prinzessin den Raum betrat. Sie übte das schon mal mit ihrer Katze Tiffy. Doch die wollte irgendwie nicht so recht gehorchen. Da muss sich aber ändern, wenn ich erstmal eine richtige Prinzessin bin, erklärt Juli der Katze. ถ้าเขาเป็นเจ้าหญิงจริงๆก็ต้องเชื่อฟังเขานะใช่ป่ะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เลยนะเขาดุแมวเนาะ Am allerliebsten mochte Juli Teepartys mit Sophie im Garten oder dem Außenhof, wie sie zum Sagen pflegte. Dürfte ich wohl eine Frage stellen, Eure Hoheit? Wollte Sophie eines Tages wissen? So sprich gab Juli huldvoll zurück. Was macht dich eigentlich zu einer Prinzessin und warum bin ich keine? Fragt Sophie. Da muss Juli erst mal überlegen. Sieht man das nicht? Sophie, ich habe mich gefragt, Juli, warum ist Sophie, Juli, bin ich der Junge oder er? Erwidert Juli noch einmal. Er muss auch sein, oder? Richtig? Er ist verunsichert. An diesem Abend fragt Juli ihr Papa, was macht mich eigentlich zu einer Prinzessin, Papa? Papa, er ist ein Prinzessin. Ich bin ein Prinzessin, oder? Du warst schon immer eine Prinzessin, sagt Papa. Papa, ich bin immer ein Prinzessin, oder? Ich bin ein Prinzessin. Ja, aber wo sind denn die Kronjuwelen von aller meine Krone, wo ist unser Schloss und wann fange ich mit dem Regieren an, fragt Juli. Ich denke, ich bin bereit dafür. Ihr Vater lächelt, ich denke, du bist bereit, jetzt zu schlafen. Geh, gute Nacht, Prinzessin, träum süß. Bye-bye.